lernen. Sprich mir jetzt nach. Hakuna Matata. Was? Hakuna Matata. Es heißt keine Sorgen. Hakuna Matata. Diesen Spruch sag ich gern. Hakuna Matata. Gilt stets als modern. Es heißt, die Sorgen bleiben wir immer fern. Keiner nimmt uns die Philosophie. Hakuna Matata. Hakuna Matata? Ja, wir leben danach. Aber wieso? Weil es danach immer viel schöner ist als vorher. Weißt du, Kleiner, diese zwei Worte lösen all deine Probleme. Genau, nimm Pumba zum Beispiel. Ja, auch er war ein kleines Schwein. Auch ich war ein kleines Schwein. Bravo. Grazie. Ein Fluch, sein Geruch war ja kein lieblicher Duft. Er musste nur was fressen, schon kam dicke Luft. Ich bin trotz allen Muts ein Sensibelchen. Es tut weh, als die anderen flüchteten. Und oh, die Qual! Sie war katastrophal! Nein, so ein Skandal! Das ewige Hummel! Ja, tut's doch mal! Von dem ständigen... Pumba, doch nicht vor den Kindern! Oh, Entschuldigung. Hakuna Matata, diesen Spruch sag ich gern.